und noch einen Flohmarkt. Wir sind auf der Suche nach einer Milchkanne und vielleicht einem Geweih. Jetzt schauen wir uns den 100. Loppi-Laden an, den wir gefunden haben. Loppis sind kleine, private Flohmärkte direkt bei den Schweden zu Hause. Man sieht am Straßenrand oft die Schilder, die auf den Flohmarkt hinweisen. Manchmal sind sie direkt an der Straße, manchmal muss man aber auch eine ganze Zeit den Schildern hinterherfahren, bis man dann irgendwo in einer kleinen Ortschaft wieder einen kleinen Loppi findet. Und was hat er jetzt gesagt hier in der Werkstatt? Er sagt, I can't fix. Er hat schon gehört, worum es ging, als ich angekommen bin. Er hat sofort gesagt, dein Auspuff ist kaputt. Das ist die 4. Werkstatt und er hat jetzt nur gesagt, I can't fix. Er hat nicht gesagt, when. War gespannt. Die anderen hatten 3 Wochen keine Zeit. Naja. An der schlechtesten Position, da direkt am Krümmer irgendwas gerissen. Der Auspuff ist auf jeden Fall ganz locker, was ja eigentlich schon mal gut ist, denn dann ist es ja nur der Auspuff. Aber ich weiß nicht, ob er das jetzt hier schweißen kann. Wenn es irgendwo gewesen wäre, dann hätte er es wahrscheinlich jetzt geschweißt. Der liegt ganz schön tief hinten. Zum Glück kann es am Ende provisorisch geschweißt werden und wir können unsere Fahrt fortsetzen. This world I see, it calls to me. I hear its voice, make my choice. Yesterday is swept away. Why don't we chase our dreams? In this moment we could be evermore, ever free. Take my hand, my heart, my life, I'll be yours. Time unwinds words and rhymes here in this wonderland. Hopes and dreams play their themes here in this wonderland. Our stories told, our lives unfold, hearts beat on and join the song. Intertwined our steps in time, lead us here
play their themes here in this wonderland. This world I see, it calls to me. I hear its voice. Time unwinds words and rhymes here in this wonderland. Hopes and dreams play their themes here in this wonderland. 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 Ich fahre hier so lange im Kreis, bis ich einen Elch sehe. Du musst nicht meinen, dass wir vorher hier rausgehen. Jetzt fahren wir extra auf diese Elch-Safari und sehen hier auch wieder keinen Elche. Ja, das sind auch keine Elche. Dann gab es also doch noch Elche zu sehen.
Wenn man nicht mit dem eigenen Auto durch den Safari-Park fahren möchte, kann man auch mit dem gelben Zug fahren. Und nach den Elchen gibt's dann noch einen leckeren Kaffee und eine Waffel dazu. Und auf dem Rückweg wollen wir gerne durch Dänemark fahren und noch am Legoland anhalten. Das haben sich unsere Jungs wirklich verdient. Also werden jetzt noch schnell die Online-Tickets geordert. So, Andi, was machen wir denn, wenn uns so heiß ist? Dann machen wir unsere super Klimaanlage an. Demnächst diese. Free as a bird in the sky, that is what you are. Breathe and you know you're alive. Feel the beat of your heart. Well, life is a crazy way of turning everything upside down. So move with the time that you have. The world will keep spinning round. Don't wait for tomorrow. Live for today. Keep chasing the sunshine and go out and play. You know, don't wait for tomorrow. Live for today. Just keep on chasing the sunshine and go out and play, yeah. Hey! Everywhere I go, I feel so alive. Yeah, I'm happy head to toe. I'm in overdrive. We'll alright.